Mit schöner Aussicht, ländlich, mondän. Vom Badezimmer ist die Zugspitze zu sehen, aber abends ins Theater hast du es nicht weit. Und das Ganze schlicht, voller Bescheidenheit, neun Zimmer, oh nein, nein, doch besser zehn. Und einen Dachgarten, wo die Eichen draufstehen und Radiozentralheizung, Vakuum und das Ganze. Die Dienerschaft gut erzogen und stumm. Und eine süße Frau, voller Rasse und Werbe, seine fürs Wochenende zur Reserve und Ruhmereinsamkeit und Hummelgesund. Im Stall zwei Ponys, vier Vollbluthengste, acht Autos, Motorrad, alles längst. Und natürlich selber, das wäre ja gelacht. Und zwischendurch gehst du auf Hochwildjagd. Ach Gott, das habe ich ja beiner vergessen. Prima Küche, erstes Essen. Alte Weine aus schönem Pokal. Und egal, weg bleibst du dünn wie ein Aal. Und große Portionen und noch eine Million und noch eine Million. Ja, das möchtest du. Aber wie das so ist, die Lieben. Manchmal scheint es, als sei es bescheiden, nur pö a pö das irdische Glück. Immer fehlt dir irgendein Stück. Hast du Geld, dann hast du nicht Käten. Hast du die Frau, fehlen dir die Moneten. Hast du die Gächer, stört nicht der Fächer. Bald fehlt uns der Wein, bald fehlt uns der Becher. Etwas ist immer tröstlich. Jedes Glück hat einen kleinen Stich. Wir möchten so viel haben, sein und gelten. Dass wir alles sind, das ist selten. Das war's. Vielen Dank. Vielen Dank.